Aber wenigstens war gut die Map. Über die Map, hä? Neckbreaker. Blöd. Warte grad. Ich gehe. Ah, die Map, die kenne ich. Du gehst. Die haben wir auch schon gehabt. Ja, der hat den Zimmer verloren. Nein, ich bin nicht für die Map nächstes Mal. Nächstes Mal bin ich wieder rechts. Es liegt an der Map. Jetzt habe ich so gehabt. Ja, das ist sowieso noch Nein. Ja, das war schon richtig, oder? Weißt du, Martin, Metro, wenn ich sage, ich habe es verkackt, dann habe ich einfach eine gute Torchance verkackt. Und nicht das Loch. Ich will des Todes. Nein. Oh yeah! Jetzt habe ich Abwehren habe ich jetzt verkackt. Hätte ich können haben. Gar nicht. Und ich kann eigentlich noch wieder Vorlage geben, ich habe damit ja gar nicht gerechnet, wie es reingeht. Genau so ein schwuler Winkel runter. Ja, eben, ja. Du gehst. Du gehst. Du gehst. Du gehst. Ah, Pfefferkörnchen gsi, du. Bye! Ah, jetzt ist aber. Hoffentlich bist du jetzt abgelenkt. Ja. Ich bin handicapiert. Oh, der ist schon mit der Pulli höchst, hä? Ja. Aber das bringt ihm nichts. Es bringt ihm so etwas von. Ja. Nein, das ist die Freeze, Pizza! Nein, was soll denn das? Nein, schau dir das! Ja, Kömplo. Tiefer Grad aufs Goal. Und der Hure Schlucki. Nein, schau! Zwei! Sie haben zwei! Was willst du denn ausrichten mit dem? Ich habe nur einen Freeze. Ja. Vielleicht hätte Matt auch einen gehabt. Ja, irgendwas in der Ecke, aber ich weiß es nicht. So lange her. Jawohl, jawohl. Und das Köckeli. Ja, soll ich, ja, jetzt habe ich wieder Boost, aber jetzt bin ich. Ja. Jetzt. Nein, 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 nein! Nein, komm Ja, an, okay. ja! Und das ist mir ganz schön wegchecken. Ja, schau, er kommt wieder. Und ich habe keinen Boost. Ja, der Konter. Wir machen nur groben Konter. Du, wenn ich wegfliege. Casa Benia. Uli, du gehst. Du gehst. Haramarsch. Mursch. Mursch. Jetzt bin ich langsam gewesen. Jetzt habe ich keinen Boost. Es hat nirgends Boosts. Nein. Was? Blöde gefahren. Ja, boah. Ja, Kömplo. Nicht mehr da. Ja? Aber ja. Nein. Ja, genau. Das Goal. Der Boost. Das Wuschles. Scott. Nein, schau, ich will nicht Was ist los? Aggressiv! Aggressiv, Matt! Drei! Du bist jetzt aber Du so gehst. ich gehe. Wir spielen einfach zu lieb. Tust du das? Ja, nein, wir sind einfach zu nett. Einfach drauf. Das Zeug muss nur fliegen. Ständig muss nicht mehr gewesen sein. Genau. So, das will ich sehen. Ah, was so meinst Ja. du? Doch das vorher! Nein, wir haben die ganze Zeit rumgepimpelt. Das ist einfach. Rumgepimpert. Ja. Ist doch noch Glück, sind sie gleich noch rein. Das ist egal. Glück darf man auch haben. Du gehst. Wir sind viel zu lieb. Wir sind Spiel machen. Scheisse. Das ist aber glücklich. Ja. Nein! Ich fahre unten durch. Ich bin tot. Komm, komm, komm. Ja, komm. Nein! Fast! Nein! Doch nicht. Ja, aber noch 2 Jahre. Warte schon. Ah, fuck! Nein! Boom! Boom! Nee. Oh, realest guys in the room. Nein, fuck it all. How you doing? Nein! Abpraller, Zeit weg. Abpraller. Oh, nein, du Wichser. Oh! Du Wichser! Was? Was für ein Tor! Knebel. Schau dir das an, schau jetzt mit dem Äschle. Mit dem Äschle. Okay, mit dem Head. Das ist so das Kopfballgoal gewesen, hä? Ich gehe. Ich weiß nicht, unsere Sache. Das ist schön gemacht. Ohne Aber- Power-Up. Was wir nicht können. Was ich nicht können. Ich kann nur mit Wieso triffst du, Stacheleo. Martin? Wieso Also, wieso triffst du nicht? Ich würde sagen, der Martin hat nicht drauf. Ja, eben. Ich fühle mich im Flüge. Ja, was? Schmeckt, ich muss ja gar nicht mehr machen. Ey, ist Geschichte! Nein, nein, Martin, jetzt müssen wir nicht. Ja, schau mich an, schau mich, ich am Fliegen bin nicht Ja, ich durch. sehe es, aber. Schau mal, bin ich da schön, ich habe mich vorbereitet mit dem Was können Stachel. steuern so? Bin. Ja, aber, ah, da kann man noch steuern. Was? Ist nicht, mir ist nicht gegangen. Du gehst. Ich gehst. Ja, du gehst. Ja, lass mal probieren. Was kann man steuern? Wie lange spielen wir das Spiel jetzt schon? Yeah! Heute zuerst mal, oder? Ja. Oh nein, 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 nein! Ja, jetzt ist eh vorbei. Weißt du, wenn ich nicht anschaue, Oh, dann treffe yeah. ich Goal. Aber wenn ich auf die Kamera switche. Das da. Ja, das ist kein okay. Du hast ja nicht abgeschaut. Sie haben es eingesteckt. Das ist schon GoPro. Ich glaube. Hä? Haben sie gesagt. Ja, kommt mal. Aber Next. Nein! Oha! Nein, schau dir besser da. Ui. Nein, schau da. Monster Tons of Odin. Ich weiss nicht, ob er hier wäre. Oh fuck. Im Wirbel. Führe! Hallo. Ich bin komplett hinten. Aber ich komme. Ja, danke. Sollte ich würde nie getroffen sein. Ja. Achtung, jetzt. Yeah! Fuck! Fuck! Wie der Conor McGregor so schön sagt. Fuck! Fuck! Oh nein! Fast Oh, gar der nicht. nicht, der Kommt er nicht? Nein. Ey, mein Ding hat abgebrochen. Mit Oh, dem Angelhaken. nein! Ja! Glanzparade vorher, Ja, Mann. gib ihm! Der Freeze hat mir eine Glanzparade gegeben. Nein, nein, nein. Nein! Che cazzo! Nein! Gut. Ah, hab ich ihn jetzt abgelenkt? Oh! Geh weg, geh weg! Nein! Nein! Oh, nein, jetzt ist er nicht ausgelaufen. Nein! Tot. Nein! Ah, schaff's nicht! Tipp nicht. Oh! Leck, mir am Schöpfen, wir mit dem Affen ankommen, Mann! Der kommt, der kommt, der kommt. Torschuss. Verdammt! Nein! Mit Schmackes an mir vorbei. Smackes! Schön! Ja! Ja, bless. Wir haben gebraucht. Den haben wir gebraucht. Ich hab noch richtig gestanden, aber bis ich losgefahren Scheiße, was ist denn Dings? Du gehst. So, Du gehst. 1, 2 oder 3. Letzte Chance. Oh, Ich kann nicht mehr sagen, als du gehst. Hey! Das ist schon klar verlieren Ja, wir. mit zwei Goalies. Nein! Richtig. Wir haben zwei Goalies. Wir haben zwei Goalies. Oh, jetzt hat er fast das Goal kassiert. Ja, ich fast. Oh, hör auf mit dem Schmarrn da. Nein, nein, ist alles Ja, gut. schön. Höllenmäßig. Alles Aber er gut. kommt wieder nicht, weißt du? Wir kommen so Gnade nicht durch. Ja, weil der Flo ihn blockiert hat und es Gold Ich bin am richtigen Aber das Platz ist es gestanden. mal. Da bin ich schön Das abgelaufen. ist es ja. Jedes Mal. Aber nicht nur bei dir. Wir sind nämlich kein Saugnapf wirklich durchgekommen, dass der Böller da vorne auch mitgekommen ist. Du Ja, gehst. doch, ja, du gehst. Dem ist so. Wie ihr das immer anstellt. Du musst das anstellen. Es wird gescheit, dass ihr da eingeben. Ah, das ist nie gut. Wir haben schon einen Töter dran. Wie links. Was? Schon wieder? Ah, schade. Nein! Ja, Martin, schön. Jetzt hätte ich mal Stacheln. Müssen wieder aggressiver spielen. Das an, du! Ja, so Ja, ja, wieder von am alles. laufenden Band. Aggressiv. Martin. Du Arsch. Der nicht, wo Nicht gut, nicht gut. Ja, das kommt einfach langsam. Ich hab keinen Boost. Ja. Ist das schon wieder einer gewesen? Ja, Einer von denen Saugnäpfen. was ist es? Wieder umkehren. Ja, wieder umkehren. Nein, wo ist er? Ja, komm doch rein, du Hure Schafsäckel! Er ist nicht rein. Ja, sicher ist er nicht ich. Ich habe ja auch gemerkt, Martin. Aber danke, dass du es sagst. Nein, jetzt ehrlich. Merci. Ja, ist okay. Was ist denn? Ja. Ja, ich bin im Wirbel bin ich. Oh fuck. Fucking all. Ja, natürlich. Kann einer zerstören. Einen habe ich gematcht. Nein. Ja! Ja! Ich habe einen gematcht. Das zweite haben wir da gezogen. Hat der eine weggerannt? Wie hast du das gesehen? Du musst Ja, ich wollte eigentlich wollen, dass ich immer matcht, Ja, aber er hat ja. nicht gematcht. Das bin falsch ich mit dem durch Fokus den gehabt, Martin. Hä? Das falsch mit dem Fokus gehabt. Ja. Focus. Aber ich habe einen aus dem Spiel genommen. Falsch. Aber es war einer gewesen. Das heisst, ich habe Weisen überlegt. Oder das hat Nein! falsch gewesen. Wieso? Liege leise. Na klar, geht der nicht rein, das ist sowas von klar, wie haben wir Hat wieder rein? Nein, schon. Der verkehrt. Aber er ist immer noch näher. Aber er ist heiß. Nein! Halleluja! Wo war jetzt da gewesen? Ich bin auch noch gewesen, weißt du? Ich habe noch gefreezed. Jetzt gefreezed. Ich hätte gehabt, du freezest mich. Darum habe ich noch gefreezed. Ich habe genau gewusst, damit irgendeiner über den Ring. Bastardsohn of Odin! That's the point of kick your ass. Nein, das müssen wir im Fall gewinnen, sonst haben wir verloren. Ja. 44. Ich verstehe auch nicht, wieso ihr immer da. Vielleicht nicht. Ja, das ist der Dank! Hure elender Drecksohn. Ja. Boosts nehme ich gerne, aber der Rest Falsch falsch. Das habe ich nicht wollen. Nein! Was du denn wärst? Nein! Hey, ich krieg's Kotzen! Ah, das ist nein, Kopfwert hat niemand, oder? Nein, das ist neben. Ich habe nur noch. Ich habe meinen Zug nicht gespart bekommen. Ah. Nein, es ist einfach wirklich gerade zum Haaröl zeigen, Mann. Nein, es ist einfach zum Ja, Grennen. bin ich jetzt wieder. Was, du hast ihn nicht verloren? Jetzt ist es vorbei. Also, das ist voll cool, dass es nicht geht. Nein, schau! Unspektakulär. Oh, warte! Du gehst. Ich gehe. Sowas von nicht verkehrt. Auf diesen Grund. Ja, passt. Nein, der Wichser! Nein, das mach ich jetzt nicht. Nein! Das Er ist am Boden. Hast. Ja, Er ist am ist ja Boden. nicht am Boden. Mal. Mal, Mal, er ist gerade am Boden. Das hätte es noch eins gegeben. Was? Oh, eine grüne Explosion. Ja! Explosion! Hast du nicht verdient. Wieso bekomme ich nicht? Gut, das Verdient! MVP, hä? So, 3-0. Wir haben gewonnen. Für heute. Das können wir aufhören, oder? Ja, jetzt holen wir uns die 5 Punkte noch und dann haben wir einen guten Start in die neue Season. Denke ich. Läuft bei uns. Also wenn ich ruhig Oder wäre. nicht schon ein PC-Hack und irgendwie etwas reinpacken. Die Aufnahme nicht brauchen. Ist einfach alle anders anmalen. Mit dem Paint. Mit dem Word Paint. Und du musst einfach alle Farben einfach blau anmalen und alle verlieren orange. Alle, hä? Ja, Denkst du? Der Matt im Fall nicht. Mit der Verzögerung probiert. Tot. Oh, du bist auch weg. Ja. Nein. Er kommt gay. Nein. Nein, jetzt nicht mehr gelangt. Was, wieso dies? Ja, ich bin noch reingeschossen Ja, worden. da bin ich da perfekt Ich bin abgewehrt, da reingeschossen und BAM! Und dann kommt der noch etwas um. Der landet einfach noch auf mir. Ja, gestanden. Wenn überhaupt. Ich hätte noch wiederholen können, aber. Ja, blöd. Marti gehen. Das war extrem blöd gewesen. Ja! Was? Nein, der Matt. Was? Monster Wie hast du denn noch gehabt, Mann? Bitte? Mehr oder weniger? Nein! Ja, ab und. Schön! Schön, Flo! Schöner Stand. Ja! Ihr geht rein! Jawohl! Schön. Was Tempo? Was? Ah, du hast. Nein, eigentlich habe ich nicht. Ich habe gar nicht berührt. Also. Ja, stimmt. Du gehst, Flo. Du gehst nicht. Jetzt haben sie verkackt. Und du musst Bus fast. Nein, ich kann nicht. Ja, der Busbus. Ja, jetzt bin ich tot. Das ist nur ein wichtiger Punkt, da. Drachenzeug von vorher. Das hat dich verwirrt. Ja, wo hat es mich verwirrt? Er kommt noch, er ist noch halb blau. Mit Freeze da. Nein, ich habe es einfach gerade mit dem Speed irgendwie überhaupt nicht im Griff. Mann. Oh, ich habe schon gefreezed. Ja, aber eigentlich so ein Mikro. Monster Block! Nein, Mensch. Ja, da wird schon. Ich fahre ein Scheissdreck zusammen da! Nicht nur du, nicht. Hinten, hä? Von hinten? Ja. Ich habe nur einen scheiß Boost. Oh yeah. Nein! So, ich heb ab. Ja, ich heb auch ab. Nein, das ist falsche Seite! Ja, ich bin wieder Nein, da. Es ist wirklich süttig heiß da drin. Ja, das wird immer heiß. Das ist die Xbox. So ein Freeze, das ist immer nicht vorne. Ja, Jokes sind mit so Rage, Christi. Ja, das hat die Freude. Ja. Nein. Genau. Schön! Battle Wo ist denn da die Möglichkeit? Wo ist denn da die Möglichkeit? Nein. Ja, aber Nein! Das wäre wieder hier. Ja! Auf die Hälfte um, das ist 3 Goal. Hey. Schau jetzt. Dann wollen wir die. Da müssen wir anhalten. Wir müssen anhalten, das ist Zufall. Nein, das ist gewollt gewesen. Genau. Sonst Du gehst. So ein abartiger Schnur. Klar ist das gewollt gewesen. Als ob du gesehen hast, Ja. dass du genau. Ja, natürlich! Ja, blöd! Ich habe die Spielfeldübersicht. Ja, genau, jetzt wirst du schon. Okay. Hier. Nein. Ich will nicht schüren, ich will Geräusche. Ja, Nein, ja, Wichser, ja, Wichser. So, Du not! den ersten Stachel müssen wir Gibt's angreifen. doch nicht. Er hat auch Seefeuer. Ja. Er ist eigentlich das Seefeuer nicht würdig. Du gehst. Das ist das Seefeuer, das ist nicht würdig. Würdig. Oh, hoppla, da kommt ja was. Oh! Nein! Kommt nicht. Tram ist vorbeigefahren. Schaff ich's? Komm. Nicht schnell, nicht. Nein! Natürlich zu hoch, ne? Oh shit, Monsterblock. Nee. Gerne, ne? Ja, finde ich auch wieso. So gerne. Jetzt kommen wir von dem auch noch den Boost über. So, was? Mensch! Ich bin irgendwie geportet worden und dann ist es gelaufen. Ich fahre die ganze Zeit nur hin und her. Nein! Schön! Ja, die ganze Boost bröselt, oder? Du hast wenigstens Boost. Der Boost die Brösmeli, ja? Ein Hüfti, was ein Schüffli hat, verhüfti. Es wird einfach so sittig heiß. Was ist es so? Olli. Ja, ich bin froh, wenn es Winter ist. Nein! Oh, was Nein! Scheiße, Jetzt geht's weit. Nein, ich hab's selber Ah, blockiert. Sorry, Florian. Nein, ich komme nicht mehr an. Nein! Das ist halt fies. Da muss ich genau schauen. Oh, da schwitzen die Hände. Ja, platsch das! Okay, das will ich nicht gerade, aber. Das ist einfach. Es ist schon ein bisschen heiß. Bei 40 Grad. Ich will nicht einfach das Feuer verlieren. Ja, das ist ja so. Ich bin ja schon hier einigermaßen müde. Nur einigermaßen. Das ist zu wenig. Ja, es geht gerade einfach nicht mehr. Ich treffe einfach zu wenig. Ich habe einfach das Haupt vom Hals verloren. Ja, schau dir das an. Ah. Es ist erst 4 Ah. Zweck erfüllt. Du gehst. Nein, nein, weißt du, ständig. Wie am Lauffeuer, Mann. Verschicke ich das Uhrenzeug. Das nehme ich mir noch an. Wow, nein. Ja. Zum Glück haben die mich gemerkt. Ich habe noch nicht erwartet. Ich glaube, ich habe Zerstörung bekommen oder irgendetwas. Ja, mich hast du gekillt. Wo bist denn du gewesen? Frodier. Den habe ich nicht Bevor ich erwartet. versuche, nicht vorne gekommen bin. Hast du mich Du gehst. Ich glaube, du hast bis jetzt jedes Goal geschossen, hä? Keine Ahnung, ich will auch gewinnen. Ja! Nein! Nein! Ich denke, ich meine, klein, wenn ich Kisten schiesse. Nein! Nein! Tor. Bring ihn ab! Nein! Schade! Nein! Nein, oh. Ich hab's versucht. Jetzt an der Gruppe Das kannst darf du jetzt nicht sein. Das ist nicht gelangt. Du gehst. Ja. Sie sind das erste Mal in Führung. Nein. Nein! Oh. Siehst du, Martin, du setzt nur komische Gerüchte in die Welt. Gut für mich. Nein. Oh, ich bin da mit Marty 1. Schau jetzt. Nicht weit. Nein. Nein, das ist daneben gemacht. Wieso nicht? Das du hast auch verschillt. Tot. Schön, Adi. Das ist nicht smart. Ah, komm weg von mir! Und der andere hat so eine Schule Magnetismus. Oh, Ja, easy, wie gesagt. Ah, ist korrekt. Sorry, Marty. hey, du bekommst jemanden. Nein. Was geht? Nein! Besser spielst du alleine, Ey, ich hab keinen Bus bekommen, Mann. Fuck. Das Dümmste, was kann passieren, wenn im Bus Schlither ist und am Schlither ist dran vorbei. Der Reus war super gewesen. Danke sehr. Das bin nicht ich gewesen. Nicht du? Das war ich gewesen. Danke, Martin. Ich dachte, der geht rein der Erste. Oh, ready? Ja. Nein! Ja. Ich weiss nicht, ich hab gedacht. Ja, Ja. ich hebe ab. Ey! Nein! Nein, ich hab gemeint, du Du im kommst. Winter, ich kann nicht können steuern. Ich bin gerade schon vorwärts gefahren mit dem Zug nicht. Ja, da bin ich gelaufen. Ja, das habe ich nicht mitbekommen. Das ist ein Spiel genommen. Oh, geht mir. Oh, schön mal bei. Und dann kommt wieder so fies. Nein! Und der Matti hat den. Ich kann dir den geben. Oh, schön. Wow. Daneben geschossen. Nein! Was? Schau dir das Tor an! Und jetzt bin ich daneben geguckt. Das war Bärmäßig gewesen. Das ist nicht gut geflogen. Jetzt sind wir nochmal zwei. Ja, das ist ja schwierig gewesen. Schau mal, ich komme von hinten. Ja, Hinten? Ja. Ich bin noch vorbei. Gut, ich dachte, soll ich Also, jetzt noch mal ein Martin. Schüppchen geben oder soll ich einfach Du ruhen? gehst. Du gehst. Ja. Ausnahmsweise mal richtig Entscheid gewesen. Und nicht dann nur Scheissdreck entscheiden. Das ist nur noch Scheisse entscheidend. Siehst du, die Sugnäfen gehen bei mir einfach nicht durch heute. Ach, abgelehnt. Potato sein. Ja, schön. Das ist nur. Nein! Nein, der Wichser. Oh mein Gott. Okay, hol ihn ab. Nein! Oh, schön. Oh yeah! Ein Punkt. Haben wir aber böse nachgelassen. Ich bin wieder Oh, Standard Violet. Lila. Ich will lila. Bitte das an. Ja, Flo. Ja. Nicht schlecht. Wohl, sehr schlecht. Null Paradenflöre, null Vorlagen. Schäm dich! Jetzt kann es nur noch ein 4-1 geben. Schäme dich. Was heisst nun noch?